da noch so ein bisschen mehr zu und dann muss ich da noch die Kamera ein bisschen heller stellen. Weiter die Einstellung. Kamera. Wahrscheinlich der auch lang. Kein Plan, Digga. Kein Plan. Tipptopp. Gut. Das passt. So. Und damit würde ich. Gottverdammt. Mach das weg. Okay, ich bin wieder da. Mach weg da. So, gut, jetzt sieht man mich. Also, in dem Fall, Sali zusammen und willkommen bei einem neuen Part von GTA 5. Wir sind das mal, warte mal, zuerst einmal mit dabei bin natürlich das mal wieder ich, der Green Jay. Und der Rauli ist dabei und der Banana Joe, unser Lifestyle. So. Der Banana Joe. Und dann habe ich eine neue Map gebaut. Extra für den Raul. Haben Sie mich noch eingeladen? Ja, jetzt. Ich habe sie doch noch nicht mal gestartet. Gott verdammt, Mensch, ich bin blöd oder was? Ich lade die schon ein, wenn sie gestartet ist. Ich habe noch Scheiße. vier Der andere geht mir Follower. jetzt schon seit etwa 10 Minuten auf den Sack. Ladst mich noch ein? Kannst du mich einladen? Ey, kannst du mich einladen? Ey, Jay, kannst du mich einladen? Kannst du mich einladen? Alter! Jay. Halt die Fresse oder ich stell dich wieder auf Stumm, du elend Stück Scheiße. So, Hey, du was? So. Trinke, trinke, trinke. Oh, Green Jay. Und beim Krauli ist Einladevorgang so. Also ist die Map überhaupt schwer oder so? Also gibt's Sachen, wo Ja, so Medium Level ist oder so? nein, nicht so Mietja-Scheiße schwer. Aber es hat teilweise Hardwall. so. Oh Gott. Ja, es hat ein paar Wallrides, die ein bisschen. Ja. Also sozusagen Dings J-Level, also Abfuck-Level sozusagen. Ja, ein bisschen. Also wie du bei der So. einen Map, wo du nicht gewusst hast, wie man die Sachen wieder tut löschen. Ja, ein bisschen, ja. Ist ein bisschen dunkel da rein. Ja, ich mache nachher noch Licht, dann sehen wir mich wieder besser. Muss ich da bei der Kamera wieder ein bisschen umstellen. So, dann können wir starten. Ja? Alter, ich muss wieder die Nasentücher zu mir holen. Du Das hast schon macht nasse schon. Füße eigentlich. Keine Ahnung. Es Ja, geht doch kennst du das nicht? Es hat doch jeder in seiner Schulklasse mal so den dicken Bub gehabt, der immer nasse Blüten gehabt hat. Das ist halt der Gaul. Ach so. Ja, nein, das ist wegen der Luftfeuchtigkeit im Verständlich. Zimmer ist recht feucht. Dann fängst du aus der Nase zu tropfen, wenn es feucht wird. Eben, ihr könnt nehmen, was ihr wollt an Fahrzeugen. Ja? Raoul, darf ich dein Auto? Nein. So, und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Ah, fuck. Raoul. Da Das ist komplett gewesen. Wie lange brauche ich, wenn ich alles First Try mache? Eigentlich sollte ich jetzt gescheiter da wieder aus der Map raus und euch dann go zuschauen kommen. Ha? Ja, mach das, mach das. Heide. Und ich, Ah, da, fuck, jetzt sehr schnell das Auto nehmen. Egal. Nein, ich hätte es fast geschafft. Das Stoppschild. Also, wartet mal, bis ich da wieder bei euch bin. Ich muss da ja sehen, was ihr da anstellt. Also, ja, also ich bin sicher die Ich bin Erste, über den die- Punkt geflogen, du hättest dich doch verarschen. Sind Das ist gut. Ah Chillig. nein, ich hänge im Ladebildschirm. Wartet bitte auf mich, sonst komme ich da erst rein, wenn ihr schon fertig sind. Jay legt die Fluppe weg. Leck Eier. Aha. Schmorgen, Wahrscheinlich der Mann. nächste Punkt. Dann bin ich gerade in dich hineingefahren. So, gut. Und jetzt machen wir da schnell Freunde. Und am Rauli Krauli beitreten. Ich habe so gewusst, dass du das sagst. Typisch Message. Ey. Ladevorgang. Ich möchte zuschauen, genau. Hey, noch nicht weitermachen, hure sicher. Ich mach nur den Sprung. Ja, Jetzt nein, komm warte wieder bei 3 runter. Respawn. Ich kann die Sprünge aber nicht, deswegen kann ich weiter. Ah, wir haben kommentierte Kommentare von kommentierten Kommentierern bekommen. Und es ist am Laden, am Laden. So, und ich bin am Zuschauen. Hallo. Wunderbar. Tipptopp. Also wie ist es? Oh, wie schwer. smooth. Oh, Oh ne, du hast eine gute Idee gewesen. nichts gesehen. Come on, my alien bro, you can do this. Nein! Oh, ganz Oh, knapp. Wie knapp, wie Shit. knapp, Alter. So, jetzt muss ich da mach bei nur, YouTube obwohl das gehen. nicht runtergehst. Danke. Schön. Das nenne ich Teamwork. So. Und Selina ist am Zuschauen. Und sie sagt, ich han Titten, das ist schön, das freut mich für dich. Und hoi, sagt sie. Und bist du da? Ja, ich bin da, ich bin da. Hoi. Wo ist der Punkt? Das musst du nämlich warten. Ich habe das Gefühl irgendwie, dass man So auch... ein Mundo, Alter. Man könnte einfach hinterher oder? Trollolol. Ja. Das hast du gemeint mit dem langen Weg fahren. Man kann einfach hinterher fahren. Ja. Oh Nein, mein man kann nicht, du musst. Ey, hör auf. Du hast offen, fick dich. Oh shit, bös. Gut gemacht. Ja, du bist eh noch nicht so weit gewesen, also kommt mir nicht so drauf an. Guck mal Also neu prinzipiell hätte er einfach können auf die Brücke runterspringen und geradeaus hinterher fahren. Das wär Ey, ein bisschen stopp, schneller shit, mach. gegangen. Auge. Macht Auge. Blöder, das extra noch vor dem Bildschirm vorne drin. So, und it's Punkt Time. Also der hat mich schon am Anfang jetzt genug, bis ich auf die Karte geschaut habe. Der ist gut gewesen, ja. Ich glaube immer, So ein kleiner immer, Troll. wenn ich nicht weiss, wo ich schaue auf die Karte. So. Merkt euch, dass beim Jay immer auf die Karte schaut. Ja, das ist so. Wenn ihr es nicht checkt, Ja, schaut auf die merkt euch Karte. bei mir, schaut immer gegen hinten. Weil bei mir musst du immer mal gegen hinten schauen. Oh damn! Mann, schau schon mir grad zu, Jay. Nein, ich schaue mir auch gerade zu. Ah, gut. Zum Glück schaust du mir gar nicht zu. Ich mach grad die peinlichste Unfall. Achtung, ich bin explodiert. So. Holt er sich neues Auto, so. Easy fix. Wir fahren. Blöd bin ich schon nicht. Das ist gut. Hey, bei der Spirale, wo du musst fahren musst du recht schnell fahren, weil es könnte Da ist im Fall scheißegal, den Punkt kannst du auch von unten holen. Easy. Also das habe ich extra so gemacht, dass es nicht unbedingt musst dort drauf landen. Ey, wenn du die. Spirale hochfahrst, dann musst du Full Speed fahren, weil dann kommt wieder ein Long Jump. Okay. Und mittig abspringen oder? Mittig, ja. Ey, wie ich da hänge. Oh Mann, jetzt bin ich wieder übers Gelände gekommen. Ja, sorry wegen dem Hin- und Herfahren da. Ich finde das voll geil mit Supersportwagen da über Hügel drüber fahren, Mann. Ja, ist wahrscheinlich geil. Mann, ey, ich bin unfähig gerade. Komplett. Ich schaff's nicht mal, das Ding, den halben Looping da raufzufahren. Weißt du, den Weg erstmal Oh, shit. fahren. Nein. Come on, Raul, Nein. Selina schaut zu, Oh mach's für mein sie. Chill, mach's nicht schnell zu mir, wenn's geht. Warte, ich komme. Eben Long Jump kommt nachher oben, musst du mittig abkumpen. Das heißt, wenn du bei mir in der Cam drin bist. Jo, ist am Laden. What the fuck? Ich bin gesprungen, hab gemerkt, dass ich abbremsen muss. Und bin genau da gelandet. Angst. Schön. Oh Gott. Und jetzt rauf und dann der Long Jump. Nicht so. Ich hab's gemerkt. Alter, gell, komm da mal zuschauen. Also ich bin jetzt schon relativ weit. Ah, okay, voll easy. Ich bin Punkt 14. Oh fuck, ich bin aus dem Auto ausgestiegen. Fick dich. Der heißt Long Jump, oder? Trololol! Easy, ich gehe wieder am Raul zuschauen. Ja, voll, komm. Ich muss safe Ah, der. Jay hat einfach nur wieder den Troll gesehen. Ja, voll. Alter, ich bin nicht am Anfang über die Rampe dort in den Punkt gegangen, wo ich noch da muss. Ah, ja, voll. Ja, eben. So kleine Trolls habe ich eingebaut. Nein. Aber nichts? Grosses. Ich check grad so gar nicht, wo der Punkt ist. Der kommt nach dem Long Jump. Ich weiß, dass er kein Long Jump ist. Oh. Bevor du jetzt da noch tausendmal probierst, da raufzufahren, du musst noch den Punkt die hinten holen. Bist so sozial. Ich weiß. Ich hab gedacht, ich warte jetzt mal nicht. Ja, voll. Ah, das. Bin ich doch jetzt mal nett gsi, so nicht da ewig warten, bis du selber merkst. Darf ich fragen, wie viele Trolls du etwa eingebaut hast? Ich weiß es nicht so wirklich, ein paar, aber eben nichts wirklich Grosses. Das muss da ankommen. Oh Gott, weit, recht weit auf dem Rücken. Nein, ich bin auf dem Rücken. Ja, das ist komplett dem Rücken. Aber ich rutsche nicht, weisst du, ich bin an der Stelle und balanciere Lol, hast du gerade den Flip gesehen? Ja, Mann. Oh Gott, mit dem T20 Offroad fahren ist so schlimm, Alter. Ja, mit dem XA21 ist auch schlimm. Allgemein mit T20 Supersportwagen ist schlimm. Jay, so dumm bin ich nicht, dass ich da nicht rauffahre. Den Schuld habe ich erkannt. Also wo? Nein, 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 nein. Berg Doch, mit doch, den doch. roten Dingen, den ganzen Berg hinter und dann wieder rauf. Ah, ja, voll. Und nachher nochmal zurück. Alter, willst du mich verarschen? Offroad! Also, Weißt du, das ist einfach Full Speed. Dann fliege ich wenigstens noch ein bisschen. Ey, willst Ja, du nachher Mann. noch zwei Meteor Maps machen? Nein, ich nicht. Also eigentlich habe ich vier, aber zwei davon sind relativ geil. Also Neck Alter, Neck 1 und Neck Neck 2. Gott, ich mach da die ganze Zeit das Rädchen. Ich bin stolz auf dich, egal. Ich bin auch stolz auf mich. Ich habe geschaut, wo der Fehler nicht zeigt, wo der gegen hinten zeigt, also noch gegen hinten geschaut. Ja gut, obwohl, weißt du, ab und zu die Pfeile, ja, das bringt halt nicht wirklich etwas dort drauf schauen. Dann musst du auch mit gleich geradeaus Ja, nein, und ich halt das einfach Ding geschaut, wo machen. das Pfeil, also weißt du, wo der nächste Punkt ist. Also, Wo muss ich jetzt an? Du weißt ja wieso, dass ich da UFA, oder? Ja, eh. Aber es geht im Fall auch einfach so. Ah, okay, ja, doch. Jetzt habe ich verstanden. Kapiert. Voll. Ist mir kurz entfallen so. Oh, hallo, ich bin auch schon da. Hallo. So, jetzt, Fick dich. Kann halt Schön. auch nichts dagegen machen, weißt Gutes Doch, Tokyo kannst du Drift. Tarif. du? Hallo. Bitte Jo. nicht denn? Jetzt nochmal dort runter. Aber jetzt wahrscheinlich da drüber runter. Weil ich dich kenne. Alter. Das sind nur gerade zwei oder drei von denen gewesen, aber mich hat's einfach nicht verwischt. Ich weiss, Nein, dass warte. ich den Wallride nicht fahren muss. Akku Jay. fast leer, Kabel da. Hat er vorher zugelassen. Ich? Ja, voll. Ich hab's einfach gesehen gehabt. Wegen dem Pfeil, Aua. der schön nach hinten gezeigt hat. Jetzt Junge, wieso muss ich da die ganze Zeit hier und also immer so hin und her fahren, Jay? Ja, muss ich noch auch machen. Nein, da komme ich nicht an. Fuck. Jetzt ist ich beim Wasser, jetzt muss ich da mal wegfahren. Ich schau dir schnell zu. Scheiße. Ja, ich muss nicht ab, oder? Oh Gott. Der Jay weiss, dass ich. Ich habe das Gefühl, ich bin trollt worden. Ja, ist sehr wahrscheinlich. Jay? Aber okay, er hat nicht so gelust, oder? Was meinst Also hat nicht so gelust vorher, oder? Ja. du? Nö. Also, doch, er ist den Punkt hier hinten geholt, das ist er nicht trollt worden. Aber er kommt jetzt irgendwie gerade nicht die Spirale rauf. Weil ich halt die Schwachen nimmt. Nein! Nein! Alter, der ist gemein gsi. Nein, und ich hab's nicht gesehen. Warte, ich komme schauen. Was? Alter. Wo ist Ich er? Wo ist er? Vor allem, ich hasse die Richtung von Wallride. Ich habe nach rechts habe ich viel besser gefahren. Dort Ich rauf? bin da oben bin ich rausgefallen. Ah. Oh, gerade noch so drauf bleiben. Oh, warte. Oh Gott. Bitte nicht. Oh Gott, ich hab's geschafft. Nein! Ich hab fast Zu weit gesprungen, Jay. Du bist so ein Affe, Alter. Fast zu weit. Fast zu weit. Ja, ich han mir dort wirklich Mühe gegeben, dass egal mit welchem Speed du dort oben ankommst, du prinzipiell fast musst drauf landen. Also eben müsstest du wirklich huere Speed drauf haben, dass du drüber fliegst. Aber mit tunten Wagen ist es schon möglich, dass du drüber fliegst. Eben mit dem T20 untuned. Oh, Alter. Du hast das jetzt gerade nicht gesehen, oder? Doch, das habe ich gesehen. Das ist leicht peinlich gewesen, aber du schaffst das schon, du schaffst das schon. Ach du Scheiße, Alter. Spring dort nur ein bisschen über der Mitte ab. Über dem Mittelstrich. Wem hast du jetzt geredet? Mit dem Raul. Achso, okay. Weil ich habe ja müssen springen und so. Der beste GTA-Spieler von der Welt wieder. Ah. Das ist nur auf dem Du, das ist Fußball. schön gewesen. Danke. Zum Glück habe ich geschaut, wo der Punkt ist, wäre ich jetzt schon wieder komplett Oh, los gewesen. Damn. Ja, die habe ich auch ein bisschen mies platziert, die Punkte. Wo bist du denn jetzt? Dort auf dem Haus oben, oder was? Jetzt gerade runtergesprungen, ja. Ah, okay. Und jetzt habe ich den Punkt an der Straße. Nein! Auch. Schön. Ach, weil ich mich auch kratzen, wenn ich runtergehe. Ja, das kann ich. Wenn's juckt, dann juckt's. Nur wie lange ist er schon da gewesen, dass er, Also wo ich bin ich jetzt gekommen bin, bei dass Punkt 40 von 91. Wo sieht man das? Ich bin 28. Filter schon, aber. Oh, fuck. Und eben da hast du halt überall so die perfekten Positionen, um deine Kollegen noch zu trollen, so. Ich merke Ah, schon. scheiße, ich kann wieder übergumpen. Aber ich komme trotzdem über noch, weil ich Skill habe. Mach das, mach das. Schön. Schön. Jetzt eingesammelt. Ah, ist halt ein bisschen einfacher als wieder dort alles zurück. Ja, eh. Ja gut, das habe ich auch extra so gebaut. Ich nehme auch immer die Abkürzung. Oh, Alter, wie knapp. Schön übergeslidet. Alter. Wie lange hast du gesagt, brauche ich für die Map? So circa 26 Minuten. Also ich habe 28 Zwei gebraucht, Runden aber es ist schon eingestellt, ey. 26. Nein, eine. Aber du hast eigentlich zweimal die gleiche Map, okay. Rafa hat gemeint, dass es zwei Runden sind. Einfach, dass sie jetzt zweimal nach oben geht. Also es ist eh Punkt zu Punkt, weißt Du hässliche Alter. Ich weiß, du kannst einfach durch den Spalt. Ich habe mich schon gefragt, Jay macht doch in jeder Röhre sonst amix. Nein! Okay, das ist jetzt gerade sehr peinlich gewesen. Was hast du gedacht? Der Jay macht die was? Ja, mit immer jede Röhre so Punkt. Ach so. Oh fuck. Bitte Laterne. Okay, nein. Miep, miep. Okay, der Punkt ist nicht oben. Nö. Nein! Oh mein Gott, hast du das gesehen, Jay? Nö. Ich glaube auch irgendwie besser, so dass du das gesehen hast. Zieh! Zieh! Aber jetzt bin ich schon aus. Am Hupen Hey, das hallo, Zeug. nicht aussteigen. Ja, er hat nicht wollen raufziehen. Ja, dann respawn doch. Ja, kann ich auch. Jetzt. Wo ein Kopf normal. Hey, look, wir haben so einen schwarzen Bürzel in der Klasse und der die ganze Zeit Hure Siech Kopfnummer. Er benutzt die ganzen Schweizer Fluchwörter und alles. Es ist so cringe, amix. So, der Teil, wo jetzt kommt, auf den bin ich ein bisschen stolz, wie ich den gebaut habe. Mann. Aua. Ich probiere Aber es kommt noch viel besser. Also, Oh auf den nein, bin ich nicht schon ein bisschen stolz, aber was dann später noch kommt, da bin ich fett stolz drauf. Muss ich ernsthaft nochmal alles zurückfahren? Ey, Das Jay, du ganze hast uns Labyrinth. vergessen dazwischen. Wo bist denn du? Oben bei der Pfeil, wo ganz am Anfang wäre. Aha, ja, voll. Alles nochmal zurück. Also muss ich Eben, Jay, du hast fast uns vergessen. Ich bin fett stolz, hast uns vergessen. Fett und stolz, ja, das auch. So, da eben, auf das bin ich ein bisschen stolz gewesen, so dort hinten, wie du draufgekommen bist und dann die Spirale wieder rauf. Das ist die falsche Also so Taste. schräg. Aber es kommt noch besser, keine Angst. Das ist nicht so Maximum. Jetzt muss ich wieder dort rüberfahren. Jay, ich hasse dich. Ich weiß. Ich hasse Also dich. jeder hasst irgendwie den Jay. Ich weiß. Aber es liebt mich irgendwie auch jeder. Ja, das stimmt auch nicht. Smooth, schön. Sieh, wie slowly das durchfahren. Ja, Mann. Oh mein Gott, wie ich da abkürzen. Ich muss nicht mal da, oder? Doch. Da ist alles legit, da ist dein Welche Punkt. Rampe ist richtig? Warte, ich muss das rückwärts fahren. Also, schau, ich bin jetzt so lieb und sag dir keine davon. Ja, ich hab's gewusst. Ich hab's so gewusst. Jay, muss ich da rückwärts fahren oder nicht? Nein. Ich kann nämlich einfach Da kommt nichts irgendwie trollmäßig, da einfach speeden. Aber du Ah, hast ich vertraue dem Jay nicht, dass er uns liegt. Hätte ich können, habe ich aber nicht wollen, weil ich nicht so auf Obstacle stehe. Obstacle Wahlkeit. Ich kann mal einen unsichtbaren, also weißt du, so unsichtbare Elemente Oh machen. Gott. Ich hab so Ich habe gewusst. keine Ahnung, wo, aber ich fahre jetzt einfach mal durch, wo ich Schade. denke, wo ich durch muss. Nein! Ja, egal, Der Jay hat respawnen. den Trollmeister unterschätzt. Bisschen. Und jetzt muss ich wahrscheinlich nicht weiterfahren, oder? Jo. Ja, der ist da oben. Weißt du, Aha, so Es gibt läuft halt das. eben Nochmal so einen Trick. zurückfahren. hä? es gibt halt eben so einen Trick, da siehst du, wo genau das der Punkt ist und ja. Also so schnell kannst du mich nicht trollen. Raus, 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 das Auto kippt. Das Auto kippt. Oh, gerade noch so rausgeschafft. Oh Gott, ich muss schnell aufs WC. Mach das. Muss er jetzt Angst bis machen. Ach du heilige Scheiße. Ich glaube, das wird nie mit den 26 Minuten. Ja, aber du fahrst sie ja zum ersten Mal. Du weißt noch nicht, wo durch und so. Oh fuck. Oh, und ich schön. geredet. Und nochmal. Dort vorne siehst du schon, was ich meine mit auf das bin ich fett stolz. Das ist schon wieder so unvergessen. Ah ja, das ist so etwas, was ich immer mache. Easy. So, ich bin wieder zurück. Ich gerade in die Hose gepisst, aber wieso bist du so schnell gewesen? Das WC ist 1-2 Meter von mir. Ah, okay. Aha, also du Easy. sitzt gerade auf dem Meter. Weh, Dragus! Ich bin nicht gerade so, aber es ist ganz ziemlich. Weh, Brudi, was geht? Ja, da zuschauen, wie die da meine Map am Fahren sind, Mann. Ja, da muss ich einfach nicht auf der Wallride, sondern unten entlang. Jay, wem schaust du gerade zu? Am Raul, aber ich komme jetzt schnell dir zuschauen. Oh. Weil der Part da ist nicht so witzig, den habe ich einfach nur gemacht zum Nerven. Das hast du offiziell auch geschafft. Super. So, jetzt schaue ich dir zu. Ach gut, du bist auch da hinterher gekommen, super. Kanu, auf welchem Punkt bist du? Ich bin jetzt bei Ich bin Punkt 51. Wo bist du, Raul? Bei Punkt 70. Ah, okay. Wie viel hat's? 91. Und jetzt Oh. bin ich 71. Jay, ich hab mich Selina! Oh ja, 69. Lol, ist das da? Warte, komm mal zu mir, ist das da mit dem. Muss man da urgrinden? Bei mir. Komme, komme, komme. Aber bitte auf No Homo Basis. Ja, voll, du musst da über den Flüger drüber. Genau. Ganz genau, ja, Mann. Das ist geil, hä? Das geht. Wo muss ich Mit jetzt das ist halt an? schon ein bisschen geiler. Mal da entlang. Es geht, du Wichser. Ja, wenn ich so ein bisschen Sehr gut. Sehr gut. Nicht rausgefallen. Oh, richtig rausgefallen, gut. Das Gefühl, das ist ein Trollpunkt. Ah, der nächste ist wieder. Hast du Fake-Punkte eingebaut? Oder? Nein, nein, ich habe keinen Fake-Punkt gemacht. So etwas mache ich Ja, aber nicht, ich das sag finde dir ich rattig. Nein, wenn du bei mir an einen Punkt kommst, dann hast du den verdient und dann darfst du den auch haben. Du willst mich verarschen, Ja. ja. Das dünne Ding fahren. Ich glaub dir nicht. Oh, Das ist ja das ganz dünne langsam. Ding. Ich komme, ich komme, ich komme. Ich muss ganz langsam fahren. Warte schnell. Da eine hat eine Tube, aber die haben ja fuck, ne? So, bin da. Backflip. Oh fuck. Hast du es gesehen? Ja, Mann. Langsamer. Ich hab's gemerkt. Also ich schaff die 28 Minuten Challenge auf jeden Fall nicht. Ja, jetzt wärst du schneller gewesen, oder? Ich habe das Gefühl, irgendwie, das ist der falsche Weg. Nein, das ist der richtige Weg. Ja, das ist der richtige. Ich weiß zwar nicht, wo du bist, Wie aber ja, doch? ist der richtige. Ja, er ist jetzt bei dem schmalen Ding, wo du in die andere Tube über musst. Mit dem Arschloch. Das kann noch ein bisschen gehen. Ich komme dann nachher nochmal zuschauen. Ist gut. Also ich habe das First Strike geschafft, also. Alter, ich kann einfach. Ich bin scheiße im Wallride fahren. Er und macht genau so etwas immer. Mann, Wo kann neues Auto? kann man das rückwärts fahren? Kannst schon, aber bringt nicht so viel. Fahr mit dem T20 kann ich Nein! So, oh, warte mal. Kann sein, dass man das gar nicht bringt? Doch, Was doch, dort du musst durch? Doch, du musst dort über. Wirklich, das ist jetzt kein Troll und gar nichts, du musst dort über. Okay, dann halt. Er schwört auf seine Bongen sogar. Ich schwöre auf meine Bon. Das ist zu niedrig. Du bist wie am Zuschauen. Nein, ich bin aber auch am Zuschauen gewesen, gerade. So, Ach so, weil ich bin auch Also, gerade ein bisschen immer noch. niedrig gefahren. Weil der Gaul kommt jetzt da zum letzten Teil. Mann, weißt du, ich sage langsamer, dann gehe ich unten raus, wenn ich ein bisschen schneller fahre, dann Ja, du gehe ich musst oben raus. Schritttempo fahren. Das Schritttempo hat ja mein Auto nicht drauf. Ja, Ich habe ja nicht das gleiche Auto wie du. Also, Und du hast vielleicht auch ein anderes Auto mit besserem Grip. Ja, das Auto ist definitiv besser, was ich habe. Ist ein bisschen unsmooth gebaut. Aber nur so. Ja, das ist so, das muss so sein, genau. Weißt du, ich baue jetzt einfach irgendwann mal so ein Map für dich. Oh mein wo Gott, Jay, du ich kann's! nur am Ausrasten bist und nur am Heulen bist. Jay, ich kann's! Du hast es? Nice, Ich Bro. kann's. Dann kommst du jetzt rauf zum Wallride, zum Grossen. Die, nein, ich rutsche da runter. Ja. Bitte nicht explodieren. Kommt da, ey, was kommt da, was kommt da, was kommt da? Alright. Oh Mann, jetzt. Verwirrt. Schön. Alter, wie lange ist die Scheißstrecke? Ja, Die ist jetzt ein bisschen lang. Wieso hast du da nicht können Ja, keine Hobbys gehabt, weißt. Ja, nein, weißt du, der Gedanke ist eigentlich gewesen, dass man das so halt mit den Kollegen zusammenfährt und dass ihr euch da überall könnt trollen. Ja. Easy, der zweitletzte Punkt und nachher uns Ziel. Genau. Ehre. Aber kannst du vor dem Ziel warten? Nein. Ich gehe jetzt am Banana Joe wieder zuschauen. Ey, kannst du dann die Dings bei der Map-Beschreibung als Weltrekord mein Dings machen? Easy. Warte, ich schreib's Also mir ich jetzt gerade Ziel auf. fahren oder nicht? Nein, nicht ins Ziel fahren, sag mir einfach deine Zeit. Also von jetzt oder wenn ich kurz vor dem Ziel bin? Wenn du kurz vor dem Ziel bist. Wieso? Und auch hundertstel Sekunde oder nicht? Ja. Also, Ich weiss nicht mal, ob ich da richtig Ich mache einfach einen Screenshot, das kann ich ja machen. Ich fahre einfach. Bin ich richtig? Okay, warte, ich mache Nein. einen Screenshot. Ja, und dort das- unten. Doch, dort, ey Jay. Ich hab's gesehen. Du hättest dort vorne müssen abbremsen und dann auf den roten Weg runter. Egal. Ja, eh, das kannst du den Also. Punkt auch so holen. 31 Minuten, 8 Sekunden und 44 Hundertstel. 3, 1 Minute, 48 Sekunden und wie viel Hundertstel? Nein, 8 Sekunden und 44 Hundertstel. Ach so, Also 31 Minuten, 8 Sekunden und 44 Hundertstel. Ich habe das Gefühl, dahin ist falsch. Okay. Oh, Oh muss mein Gott, jetzt- ich kann nicht welches Ziel fahren. Fick dich. Scheiße, dein Ernst, wie mies, Ich bin Alter. so Kurve. Ich kann dir gerne einen Clip schicken. Oh, wie Ich bin so Kurve mies. gefahren. Und wenn so Kurve fahren und nachher hat er einfach das Ziel eingesammelt. Obwohl ich eigentlich recht weit weg war, bin ich Wieso vom fährst du Ziel. nicht einfach rückwärts, wenn ich frage dich? Voll. Keine Ahnung. Weil er dumm ist. Oh, Ich mieser bin bei Scheiß. Punkt. Ich weiss nicht mehr, ich hab's nicht gesehen. Es tut mir mega leid. Ja, mieser Scheiß. So, Jay, ich glaube, mein Bruder ein bisschen mit dir spielt. Ja, sicher. Wenn er Gefällt nicht gut auf jeden ausrastet Fall. schon. Ja, das Bro. stört mich nicht, ich raste Luca. aus. Luca! Lukas! Luca! Willst du jetzt Lukas! spielen? Mach du, du mach gleich mal etwas essen, dann kannst du noch essen, wenn du Okay. Lukas! Also, Ich Luca. mach Dings, ich mach Teigwaren mit Spinat, mit Chorizo, mit Käse. Spinat nicht. Der macht separat. Okay. Ey, Jay, willst du Knack Eis vom Dings spielen, vom Mietja? Wie bekommt man eigentlich meine Wie viel Prozent hat die? Es ist recht wenig, aber es ist nicht so schwer. Halt die meisten scheitern beim dritten Punkt, aber dort kann ich dir zeigen, wie es durchgeht. Okay, voll easy. Machen wir das. Okay, ich mach auch mit. Kommen wir gerade wieder. Easy. Die Schwache nimmt's. So ein Spasti, Alter. Raul, ich hasse dich. Weißt, ich hätte es sogar noch geschafft. Wärst du nicht reingefahren? Aber ich war echt nicht mit Absicht gewesen. Also, was für Also, eine Map machen wir jetzt? Neck Neck Eis. Oder Neck Neck 2, was willst Ah, was ist das genau? du? Das ist halt einfach eine Map von einem, wo extrem harte Maps macht. Was, eine Map, wo was? Eine Map von einem, wo extrem harte Maps macht. Nein, dann lieber nicht. Ich würde eigentlich gerne Ja. so eine Map machen, so eine Rally-Map, weil, also so Map, Der wo Geist du, oder 2. so wegen, so Pseudo-Map heisst sie, glaube. Eins oder zwei. Eins Ich mein, ist einfacher. Einfach das Einfachere, weil ich will es auch schaffen. Also weißt du, Ich fühle eins ich hat fühle mich zwar auch gut weniger zufrieden. Prozent, aber dafür ist die Challenge tiefer und also die Challenge ist da bei in einer Stunde. Jo, die Lache, Alter. Das Lachen von meinem Bruder. Jo. Bro, riesiger Lachen. Ja, schön, das habe ich wieder gut. Nein! Hä? Jetzt hat es sich runtergeglitscht, moin. Jay? Wer hat sich glitscht? Er ist gar nicht da. Achso, das heißt, es war gerade dein Headset gewesen. Ich habe dich mal eingeladen. Ja, der Jay ist noch weg. Ich habe eine Frage, welche Schuhgröße hast du? 40. Ich habe eine größere als du. Ich habe 46. Dass wir mal nur noch auf den Herr Jay warten. Glaubst du nicht, dass ich die Schuhgröße 46 habe? Du kannst schon sein. Hallo, bin ich wieder da. Jay? Ich habe safe Ja. keine Hose, oder? Rat mal Dings, welche Schuhgröße ich habe. 25. Nein, ja, Junge. 25. Ey Jay, ich habe dich eingeladen, komm mal rein. Komme, komme. Ey, rate mal so, Jay. 34. Willst du mich verarschen? Weiß doch nicht. Ich schätze dich als recht klein. Ich habe die Schuhgröße 46, kleine Tipp. Starten wir die Olga. Also, Hast du. steht in der Beschreibung, nehmt alle XA21. XA21, use XA21, use XA21. Okay, mache ich. Wenn ich Easy. nicht so durchschwitze. XA. Ja, man kann gar kein anderes Auto auswählen. Der ist auch klug. Alter, was habe ich da alles verpasst in den Kommentaren? Was ist da los? Scheiße, müssen wir da mal alles durchlassen, ha? Fuck, ich habe den Ding nicht ausgewählt. Ah, ist schon ausgewählt, okay. Easy. So, also. So ein Lauch. Der Jay hat safe kein Hohle A. Was? Kein Hohle A. Hä? Kein hohes A-Loch. Jetzt wahrscheinlich. Aha. Na, Dragus, bist Nein. du da? Was los? War ja nicht da, haben nichts mitbekommen. Wie alt bist du? Oh, warum fragst du das? Am Mittwoch 29. Schon, hast du am Mittwoch geboren? Okay, nice. Will nur wissen. Okay. Bald richtig alt. Ja, Brudi, ja. Ja, ich meine, ich bin ja schon alt mit 23, aber Bruder, oh, 29, hey. Immer diese alten Säcke. Nee, der Sack ist noch jung, laut meiner Frau. Warum redet ihr Hochdeutsch miteinander? Ihr redet beide Schweizerdeutsch, ey. Was soll das? Was ist da los? Der Jay wieder am Phrase oder was? Ja, Mann. Zum Morgen essen. Jetzt zum Morgen. Ja. Am Eis. Ja. Ich habe den Punkt. Du weißt schon, dass eigentlich der Punkt anders jetzt zu nehmen. Ja, ich weiß, aber ich habe es so genommen. Ja, der August, die ist CH. Genau. Wir müssen mit der Tube nehmen, oder? Ja, mit der Tube am Anfang muss ich nehmen. Ups. Oh. Mir egal, aber dafür verzweifle ich jetzt wie beim nächsten Punkt. Ja, ich merke schon. Oh fuck. Hä? Du musst in die Röhre nachher auf die andere Seite gumpen. Ach so. Bist du so rum wie Speed und nachher gumpst du so raus und darfst nicht an die Heiler nachher. I believe I failed. Ich Dann will hat nur er schauen. gecheatet. Ich will nur schauen, chill. Ja, weisst du, ich sehe den Punkt jetzt hinten unten, oder? Und fahre einfach hinterher und dann sagt ich chill. Der ist mir vorhin das schon zweimal passiert. Läuft. Am besten ziehst du einmal eine ganze Runde. Okay. Also nicht da auf dem Hausdach oben stehen bleiben. Nein. Das ist nicht so. Weißt du, und der andere Sack hat einfach gecheatet bei dem ersten Punkt. Oh, Ja, warum nicht, wenn es geht? Ah, fick, ich springe immer falsch über. Ja, du musst bei der fetten Linie abgumpen. Hm. Ah, du dreckig Spikes, Alter. Die anderen zwei im Rage und ich Ja, Mann! Ich sehe die Linie immer erst viel zu spät, ey. Nein, wieder die Spikes, Mann. Die sind so Da abgefuckt. oben. Oh Also, nein, okay, oder? Leute. Ey, Mama, Ja, sag aber- Leute, geh du bitte an. Ja, weißt du, wie sie was schon gerade auf der Tür wegen dem. Nein! Stoppschild! Ehrenlos, ehrenlos Stoppschild. Nein. Was? Ah ja, warte, ich komm grad. Oh, ich habe so viel geschafft. Ich muss ich jetzt sammeln. Ja. Muss ich da jetzt durch, oder? Oder kannst du auch so anfahren? Hey, what the fuck, muss ich an? Ich fahr schon, da ist falsch. Ey, ich geh auf, tschüss. Okay, Wieso? ciao. Tschüss. Oh mein Gott, ich glaub, das ist. Ja, endlich, I did it. Oh, Jay hat's Aber weißt du, geschafft. dann fängt er so eine Map mit uns an und geht off. So ein Spaß. Ich kann euch dann ja beim dritten Punkt schon helfen. Hallo. Hä? Hallo. Ich glaube, ich weiß eben den Weg, aber das ist ja schwieriger. Ist da rauf ist easy, aber das nachher. Da oben ist halt das Stoppschild, das heißt, es ist klar, dass man da durch muss. Und dann geht halt das Stoppschild nach links, aber dann check ich nicht, wo man durch muss. Mhm. Viel zeigt mir auch nach da überall, aber der eine ist nicht mehr. Tut der Typ unsichtbare Teile einbauen? Ich frage dich. Da ist auch nichts, Ich glaube, okay. ich weiß es. Das langt doch niemals vom Speed her. Ist da irgendeine Rampe, wo man rausspringen könnte? Weiß nicht. Du schnell respawnen. Junge, ist mehr Escape Room als alles andere. Jay, Ja, du kannst ja nicht hinterher fahren, ich habe es auch schon probiert. Okay. Ja, ich will gleich mal Du musst schauen. halt irgendwie rechts rausspringen, weißt du? Ich weiß ja schon wie. Okay, hat nicht funktioniert. Jetzt halt so Richtung die Taktik. Ja, ich hab mal Doch, da. durchgemacht. Oh mein Gott. Ich kann's. Kannst du es? Ja. Okay. Komm ein bisschen zurück. Kannst schnell den Punkt holen. Dort geht's eben nicht. Du musst ein bisschen zurück. Dort bei dem weißen Geländer, wo du bist. Dort. Ich zeig's dir schnell. Sicher geht's da. Wo? Ah, du Da, bist wo dort ich oben? bin, ja. Legit weg. Du bist wieder am Hallo. Rumlaufen, hä? So eine. Am Rumcheaten. Da musst du arbeiten. Aber meine lieben Zuschauer, bei mir sehen ihr wenigstens ein bisschen legit, wie der Weg geht. Und kannst auch nicht shit machen. Ah, da ist zu, okay. Und Joseph, hallo! Wie geht es dir? Hallo! Smooth da am Fahren, Mann. Ich mag die Piste da. Ich fahre da auch, wenn ich irgendwie offscreen bin, fahre ich da oft einfach so ein bisschen. Just for fun durch, Mann. Keine Ahnung, macht mir Spaß. Und gut dir? Ja, auch, muss. Okay. Ja, habe ich mir gerade gedacht. Na, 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 na. Aber wie fahren wir auf die Wallride? Aha. Ficke. Hat's da Da. hinten einfach irgendwo eine Rampe? Ah, ich hab's nicht gesehen. Scheiße, aber das ist schwer. Ja, fuck, ich bin drüber geflogen. Klappt das nicht Nicht alles schwer. so? Nicht schwer, diese. Es ist nur schwer, nachher auf sich auf dem Wallride zu halten. Also es geht nicht so. Also auf jeden Fall nicht Fullspeed, nicht mit. Also vor allem nicht beim Wallride. Da kannst du noch Fullspeed, aber dann beim Wallride ist abbremsen. So, bin auf der Spirale. Ich auch. Oh, wohin? Ich check's auch nicht. Hä? Hä? What the fuck? Wo hätten wir müssen anspringen? Als ob man vom Grünen auf den Pinky springen muss. Nee. Könnte das sein? Hä? Das ist doch der dritte Kontrollpunkt, oder? Nein, der sechste. Oh. Ja, gut, ne? Warte, wo ist überhaupt der Punkt? Dort oben. Ja, Vielleicht muss man voll. so richtig Full speeden. Dort hinten. Probier's mal mit Full Speed, oder? Ja, ich probier's. Wenn ich erstmal schaffe, die Anfahrt. Wir machen schon nicht mehr annehmen. Ah, auf der Rote, wenn du ganz oben bist auf der Ja. Rote. Du musst ganz Musst oben nach raus und ufe. nach auf der- Nach aufziehen beim Abspringen. Ja. Und Rote wechseln. Oh Gott, ich bin gerade der Blaue. Ich hab's fast gehabt, ich bin der Ja gsi, Mann. Ich bin auf der Blauen geflogen. Ist auf der A vielleicht? So. Yes! Jay hat's geschafft. Ja. Weißt du, was ich nachher mache? Das hat schon. Rachel. Nein, Militärklasse. Was? Was? Ja, aber Ja, was ist los? wohin? Was habt ihr nicht? Was ist passiert? Ah, wohin muss ich dann dort? An Gelbe an, oder wie? Das heisst, wieder so raufziehen. Wieder Fullspeed und raufziehen, Mann. Alter, was macht der für Maps, ey? Erst mal weiter essen. Erstmal rausspringen und auf einem Dach landen. Oh mein Gott, Jay, du schaffst niemals zu landen, wo ich gelandet bin. Muss ja nicht, ich will zum Punkt. So. Nein, nein, nein. Nein. Eine Frage, wenn Verkehr aus ist, sind dann dort Dings, Jets übernommen? Nein. Sicher? Ja. Fuck. Nein. Ich sollte trotzdem mal hindern. Es hat kein, wirklich. Zu 100% hat es kein. Psychomap, ey. Oh, ich bin hinterst drauf gelandet. Alter, Alter, die Map ist hardcore. Ja, Das ist schon. wirklich einfacher. Ficken. Ja, ich wollte sagen. Offenes Auto steht jetzt nicht mehr. Ja, So abspringen, ja. Ja, genau. Gut. Nichts passiert. Hast du wenigstens nur den Skill zum Baby bekommen? Kann mal das? Nein, ja, nein, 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 nein. Oh, Ficke! Ich bin von der Gala abgerutscht. Oh, auf der Rote, auf der Rote, auf dem Roten. Und ich bin... Mann, ich bin zu hoch gewesen. Ich bin, weißt, ich bin so geflogen, dass... Mann. Es gibt uns die komplette Hardcore-Map und dann... Ja, ich schwöre, Alter. Mink! Oh, nein! Was ist passiert, Jay? Mein Controller ist abgefuckt! Als wärst du 20 Meter weit weg vom Headset. Mein Controller hat keinen Akku mehr gehabt, als ich da mitten in der Strecke war. Alter! Weißt du, irgendwie eine Vorwarnung amix so, der Controller stellt die 10 Sekunden aus oder so. Aber nein! Ja, Kann man warte, nicht. Warte, bleib so. Nein, schade, ich hätte dich wollen noch anschubsen. Und warum hast du einfach müssen dort stehen? Digga, verpiss dich. Ich kann nicht lenken, oder nicht richtig. Ich kann Platz. Ja. Sorry. Bonk Time. Ich kann mal andere Map spielen. Willst du andere? Ja, Ja, easy, ich aber weiß, ich finde die hure geil. Wie kann ich die jetzt markieren? Ich weiß selber nicht, ich glaube Optionen, Optionen. Online. Ich weiß grad selber nicht. Vielleicht eine Aha. Spielliste und dann statt dort markieren irgendwie. Weißt du was, ich baue jetzt eine Map für dich. Jay. Ich hab keinen Bock mehr. Ja, easy, dann probiere ich da aber ein bisschen weiter, ja. Ah, ich probier's auch noch nicht. Lass mich eh nicht zuerst anmelden. Fuck. What the? Warum zieht das die ganze Zeit Ich so mache mir raus? Strassenrennen einfach irgendwo außerhalb. Nein. Hä, was? Wie komisch ist mein Auto gerade angefahren? Ich check's auch. Hey, ich überdrehe mich einfach grundlos momentan. Schön, schau, ich kann noch fahren. Oh, jetzt kann ich nicht fahren. Wow. Ich kann mich verstecken. Nein, ich bin wieder falsch abgesprungen, ich Idiot. Ja, ich bin endlich mal wieder Scheiße. Und wenn ich dann mal so abspringe oder So, also, jetzt habe ich da wieder ein paar Kommentare verpasst, hä? Und der Josep hat noch gefragt, wo ich das letzte Mal in der Ferien gsi bin. Puh, das ist lang her. Ich bin jetzt sicher etwa so 6, 7 Jahre nicht mehr aus der Schweiz gekommen. Das ist in England ist das gsi. So, ja, in der Nähe von Schottland, und dann bin ich dort relativ viel in Liverpool gsi. Ja, ist nur eine geile Stadt, Liverpool. Ist so eine Musikerstadt. Ist komplett überall, die ganze Stadt ist voll Musik, überall siehst Musik da, Musik dort, Musikläden, Musikrestaurants und so weiter. Es hat sogar noch eine Bar dort, wo, glaub ich, die Rolling Stones sich gegründet haben. So. Ja, müssten die gewesen sein. Und ja. Das war Oh, come eine on. geile Ferien Come gewesen, so on. geile Ortschaften. Ja, bin ich gerade angetastet. Und der Drago schreibt, Shit happens, hey Brudi. Why Brudi? Was, why? Ah. Ja, der Akku, Brudi. Der Akku, ja, Mann. Ah, shit. Ich drück nur auf Gas, wir machen heute. Aber ich muss sagen. Nein. Mann. Nein, ich habe auch keinen Bock mehr auf die Map. Gell? Ja, das Spiel verloren. Ja, voll. Da, so, ja. Ich habe auch verloren. Und es kann hoffentlich kein 3 Jahre langer Screen. Bro! Luca! Luca! Zürich, hör uns ganz allein. Jay, machst du Dings? Machst du eine Map oder einfach irgendetwas machen? Nö, ich mache eine Map. Magi kartiert. Aber du wirst auch langsam besser, ja? Ja, langsam aber sicher. Schön, schön. Und nur dank einer Person. Ein Mr. J. Das freut mich doch, Ist das ist schön. Habe so stolz auf die Brust geklopft, weißt du? Ja, Mann, was bestehst du aus Holz? Ich habe doch halb auf Sätze geklopft. Ach so. Nein, so muss das tönen, Mann. So. Ein bisschen klatschen. Weißt du? Voll, voll. So ähnlich. Ach du Scheiße. Geht das überhaupt? Probieren wir mal die da. So, und dann muss ich noch auf Live-Chat stellen, sonst sehe ich da wieder mal gar nicht alles, was kommt. GTA-Modus und eine Runde. What the fuck, ich schieße einen die ganze Zeit in den Kopf. Wetter, Tageszeit Mittag. Wetter Mittag. Einstellung bestätigen und von letztes Job. Habe Einladungen gesendet. Ich habe ihn jetzt bekommen. You're dead! Einfach Jurassic World da am Zocken, Mann. Lego Jurassic World. Mach Hallo. weiter, hallo. Was ist das genau für ein Ding? Für eine Map? Das. Sieht ein bisschen aus. Ja. Ja, sieht ein bisschen aus. Ja. Ich weiß. Ja. Schon. Hallo. Sieht ein bisschen aus wie ein langer Faden. Oh mein Gott, ich schwebe in der Luft. Jetzt check ich, ich bin auf dem Stein. Was sollte ich für ein Auto nehmen? Was nimmst du für ein Auto? Ich nehme Wagner, mein Gurkenmobil. Welches sollte ich nehmen? Welches ist das Beste? Ja, schau, vielleicht nimmst du auch einen Wagen, wenn du einen findest. Ah, da Wagner. Ah, warte, nicht schwarz. Nein, nein. Ja, das da. Bla bla bla. Jetzt. Gegurkt. Ey, ich habe einen lila genommen. Soll ich auch einen schwarzen nehmen? Und du hast einen tunten. Moin. Nein, nein, der sieht nur so aus. Weißt du, meine ist shiny. Ah, warte, das ist ja bei Pokémon, das geht ja da gar nicht. Ich meine, der habe ich so auf der Straße gefunden. Ach so. Kannst du nächstes Mal Verkehr anmachen, weil wenn du Verkehr an hast, ist schon recht geil. Kannst du einfach random Ja, Autos. du, das kann ich nicht einstellen bei den meisten Maps. So. Schaffe ich es noch? Gerade noch so auf Hä? Abbremsen. Wo ist der Punkt? Habe nicht gesehen. Wo ist Punkt? Ist ja eigentlich auf der Straße. Ja, doch, dahinter. Ah nein, nicht Straße. No, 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 no. Nicht Straße. Hier. Ah, ich habe einen. Hallo. Hallo. Hallo, Mr. Was hat das für eine Map sein? I don't know. Das ist so eine Map, weißt Ach so, okay. du? Verständlich. Ja, ich habe den Weg. Du musst zu mir Easy. kommen. Easy. Da fängt's an. Oh, du bist schon unten. Jay, das ist falsch. Wirklich, es ist richtig. Siehe! Warte mal, nein. Ich komme von da unten Ist nicht an doch den nicht Punkt an, nein. Ah, scheiße. Das heißt, du bist richtig, dort wo das Ding anfängt. Das wird mich in Ist dem Fall, der nicht wenn ich das richtig? mache. Nö. Doch, der ist ja. Ja, aber wir kommen nicht dort an, so. Ach so, ja. Eben Jay. Am besten durch Fließbahn und auf der Straße folgen. Bin schon unten. Alter, come on. Ich bin voll Speed gefahren. Fick dich. Ey, landige Kotzgeburt, Mann. So, jetzt können wir immerhin konzentriert fahren. Ich versau's auch so, aber ja. Hat sich jetzt die Farbe von seinem Auto geändert? Ja, wow. Alter, wie schnell muss ich denn da fahren, Mann? Okay, ohne Abbremsen, ja? Das hat nicht geklappt. Nein, nein, nein. Oh, come on. Alter. Was? Kommentar. Ich einlade bitte. Du einladen bitte. Ja, dann mach du das. Gern geschehen. Nein. Ah, what the fuck? Alter. Das ist schwer dünn, das Teil, zum darauf fahren. Fuck, man. Das Blöde ist, da ist auch wieder der Verkehr ausgestellt. Also ist schon gut, wenn man die Map wirklich will fahren so, aber ist halt ein bisschen scheisse, wenn man lieber ein Flugzeug hat, um den Punkt zu holen. Das ist jetzt kein schlechter Versuch gewesen, irgendwie. Das schon. Ja, scheiße. Ist easy schwer, Alter. Ich bin immer noch hässig wegen dem kleinen Pisser. Das macht's nicht einfacher. Nein. Fast. Alter. Wie hat der das gebaut, Mann? Das ist schön. Ich habe keine Ahnung, wie ich so einen Scheiß soll bauen. Alter, come on. Ich würde sagen, wir probieren jetzt noch ein paar Mal und dann hören wir auf. Weil so wie es aussieht, ja, ist das auch das einzige Element, was auf dieser Map hat. Das ist nicht so cool. Gut, nein, wir probieren jetzt nicht noch ein paar Mal, das wär's gewesen. Kein Bock. Und dann lief ich da mal Party. So. Und erstellen, privat, erstellen. So. Gut. So. Brudi, was ist das wieder für eine Strecke? Ja, keine Ahnung, Alter. Ich suche mir jetzt, glaube ich, andere. So, obwohl eigentlich könnte ich da auch mal aufhören mit GTA und dann zocken wir eine Runde Dauntless. Clickbait und so. Ja, easy. Dann würde ich sagen, wäre es das gewesen für den Moment mit GTA. Und ja, wenn ihr Bock habt auf Dauntless nachher, könnt ihr gerne kommen. Ein paar Minuten, dann startet der nächste Stream. Bis dann, Peace und ja noch, heute ist nicht alle Tage. Taco kommt wieder, keine Frage. Bis dann, Peace.